Lass mal sehn. Ich denke. Oh, was ist denn hier? Ein Zentaur mit, wow, Movement. War ich lange am Überlegen, ob ich das nehme. War ich sehr lange am Überlegen. Oder ob ich einen Block gebe. War ich. Das ist eine fiese Entscheidung. Das war super schwierig. Das war super schwierig. So, ich glaube, so möchten meine Zwerge es haben. Okay, schnell durchordnen. Das sind die Loner, die können sterben. Oh, ein mit Mighty Blow. Okay. Du hast ja schon zweimal Mighty Blow auf dem Feld. Ja, das ist der Typ, der hat gut gelevelt mit Block und Mighty Blow. Dann habe ich noch einen Skink. Das hast du mir natürlich nicht gesagt. Nur so, ja, mein Blocksaurus, der hat Missing Next Game. Ja, der ist auch Missing Next Game. Das ist völlig, die Information war völlig korrekt. Der Sidestep, ja klar. Immer dieselben, echt. Ah, okay, das ist der Dummkopf. Nee, lassen wir so. Die lasse ich, die lasse ich. Da stellt man sich schon alle dran, und trotzdem noch einen Ja, es ist typisch. Okay, du kommst da nicht ran. Das ist schon mal gut. Nee. Ich bin kein Skaven. Push mit Mighty Blow finde ich gut. Dafür ein paar ohne Mighty Blow. Okay. Damit können wir leben an der LS. Was hatten wir? 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nee. Ja, Ballaufnahme. Immer wieder ein Abenteuer. Aber das kennen wir alle. Okay. Easy. Ganz easy. Ja, dieses Zentauren sind zum Kotzen. Ja. Tackle mal. Du machst es mir wieder sehr einfach. Ja, ich habe da hinten leider keinen Zwerg hingekriegt. Das wäre schöner gewesen. Also hier ist 3, hier ist 2, 3, 4, 4. Mit Stunt und Dodge könnte machbar sein. Ja, definitiv. Wie mache ich das besser, wenn ich den hier wegkriege? Ach so, das ist ein blöder Gartzwerg. Ups. Ah. Oh, Der da wohl mit Absicht steht? Nö, bestimmt nicht. Was hat das? 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Muss ich von hier? Man kann auch mal einen Boast down werfen. Nein! Doch. Okay, den brauche ich. Da muss ich, der macht. Tak, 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 tak. Der muss hier weg und einen Assist kriege ich auf. Kriege ich da gar nicht. Ich kriege gar keinen Assist. Eieiei. Nope. Nicht auf dem Bull Centaur, das schaffst du nicht. Nein. Habe ich irgendwo einen Block? Ja, der Blocktyp ist völlig an der falschen Linie. Du hättest von der anderen Seite blocken müssen, dann hättest du. Ah. Du hast aber auch keinen Block. Tja. Nein. Nein! Nein! Ich wollte gerade sagen, roll ihn nicht. Ich wollte es gerade sagen. Okay. Das hättest du nicht tun dürfen. So. Ich bin noch einigermaßen safe. Ja. Das bist du. Aber das wäre natürlich toll gewesen. Hätte ich den weggekriegt, hätte ich da ohne. Right? Ja. Ohne Dodge durchrennen können. Den muss ich aufstehen lassen, leider. Will ich doch genau. Shit. Was ist, wenn ich den hochschieße? Dafür will ich nicht blitzen. Weil ich greedy bin. Weil ich greedy bin. Wann das, ne? Ach ja, der wird da rausgenommen. Ach du scheiß Kroxigor. Keine Beleidigung. Das macht mir jetzt alles kaputt. Das war dumm. Das habe ich nicht gesehen. Das war dumm, das war dumm, das war dumm, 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 dumm. Bin ich froh. Ich habe auch einen dummen Zug gemacht. Der war ganz blöd. Da muss ich den ja fast schon so spielen. Boah, Alter. Ich will den Blitz von mir. Ich will auch nicht damit blitzen. Geht nicht. Nice. Mir fällt nicht wirklich was Sinnvolles ein. Es freut mich sehr, das zu hören. Das ist alles so lustig. Tu das Appel, tu das Appel. Das ist Orban. Ich habe noch zu wenig Guard. Ein Garder bei Zwergen ist halt ein bisschen albern. Yes. Oh, Das blöder ist das Problem Naffel. Bei jungfräulichen Echsen. Ich kenne das Problem. Ich kenne das Es ist Problem. echt mühsam. Ja. Sie sind zwar trotzdem saustark, aber am Anfang in der Liga, sie haben halt nichts. Ne? Das ist das Problem. Ist leider so. Ja. So, Echsen ohne Rerolls. Damit können wir arbeiten. Das ging schnell. Ja. Ja, den im letzten Turn, den hätte er niemals rerollen dürfen. Den hätte er niemals. Der jetzt war okay. Wird nicht besser. Nee, da muss was sterben. Oder. Ach, nee, wie man direkt mit nee, sterben. Ja, ich bin mit Cole schon zufrieden. Aber es muss was passieren. Du wärst ja mit dem Paul jetzt in dem Turn schon zufrieden. Wohl wahr. Aber nochmal Bows down, kann ich mit leben. Da willst du committen, tatsächlich. Das hätte ich nicht gedacht. Okay. Okay. Der hat Sidestep. Der will dodgen. Will er nicht. Ja, schon ein bisschen viel Gewürfel. Da komme ich nicht dran. Okay. Da komme ich nicht dran. Loner Dodge. Schafft er. So, Loner Dodge schafft er. Croxy, das steht eigentlich gut. Ich möchte den nicht zum Ja, der Dummkopf ist gut. werden lassen. Wie ist der weg? Ja, Croxy jetzt blöd, das wär bitter. Nee, der steht gut. Das Der steht wär gut. ganz bitter. Dann kriegst du richtig Probleme. Nee, ist okay so. Puh, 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 puh. Also, das ist ein One-Dice. Da kann man Two-Dice draus machen. Ich muss mal kurz austreten. Ja, wenn ich fertig bin, mache ich Pause. Alles gut. Dankeschön. Und mach nichts kaputt, bitteschön. Ich versuch's. Ich versuch's. Der Blitz. Hey, was sehe ich da? Pfui! Nix passiert. Was habe ich hier? Ein Saurus mit Sternen. Sonst sieht es noch okay aus, glaube ich. Yes! Okay, da liegt ja einiges. Ja, der muss weg. Der stand aus anderen Gründen da, damit du einen Bowstone oder sowas würfelst. Nicht so. Ah, schön, wenn ich wieder den Weg kriegen. Das kriege ich aber nicht. Also 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hierhin kommt der Gute. Das wäre jetzt echt toll, ich würde den hier wegkriegen. Müsste ich mit dem Gofred machen. Ich glaube, wir sind uns einig, ich muss weg aus dieser Ecke. Hier wird es ganz ungemütlich. Noch hältst es einen Turn. Aber im nächsten Turn wird's übel. Genau. Das muss nicht sein. Nee, der muss hier weg. Dankeschön, Dankeschön. Ja. Hier oben kann ich dich schützen. 1, 2, 3, 4, 2, 2, 3, 4. Ich muss ja noch nicht wirklich auf Risiko gehen. Ich habe noch genug Züge. Definitiv. Oh, okay. Da habe ich mich verklickt, aber ist okay. Okay, dieser Zwerg, der steht auf, muss ein Go-for-it machen, wenn er angreift. Ich muss den wohl hier lassen zum Schutz. Ne, ich muss ihn hier lassen. Der hat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ne, ist okay. Dürfte ein bisschen übel werden hier auf dieser Seite. Oh mein Gott, viele Blocks. Sei sanft. Ich suche noch nach den richtigen. Das ist Two Dice Uphill, wenn der weg ist. 3, 4, 5 ist es ein One Dice. Den kriege ich da rum. Dann ist es so. Blöd, blöd, blöd. Ah, leck mich doch. Ja, ja, hab ich mir gedacht. Das Ja. war jetzt auch mehr so aus Bock, als dass ich das wirklich ernst gemeint habe. Ja, das ist auch fies. Das ist so risikoreich. Ja, Du kennst normalerweise hätte ich Noffel. den nie gemacht. Normalerweise hätte ich den nie gemacht. Ich wollte uns ein bisschen Spaß bringen. Nee, wirklich, also ich hätte ihn nie gemacht normalerweise. Niemals. Wobei, das war mit dem Flugzeug, oder? Ja. Ja, trotzdem hätte ich nicht gererollt. Ich hätte nicht gererollt normalerweise. Okay, aber ich finde den Block mit dem Block gegen einen Nicht-Block ist voll okay. Mit Der war One Dice. Okay, ja, sicher. Ich hätte das Push normalerweise genommen. Also wenn es in dem Spiel um was gehen würde, hätte ich das Push genommen. Hundertprozentig. Das hätte ich niemals gererollt normalerweise. Okay, wo kommst du ran? Der kommt, der kommt, der kommt. Natürlich die Zentauren, klar. Hier, hier, hier. Und der Kruxi, was macht denn der? Der kommt nicht dran, der kommt nicht dran. Du darfst. Ah! Na gut. Macht ihn ein Dann will der bisschen. Kroxe nochmal dumm sein. Ja, der will ein bisschen dumm sein. Der beobachtet die Schmetterlinge. Passt schon. Mann, Mann, Mann. Ich würfel mir wieder ein Mist zusammen. Ja, das ist der Scheiß, die Bull Centauren ohne Block. Ja. Ist halt so. Ist halt so. Ich habe die ganze Zeit darauf gewartet, dass du sowas würfelst, aber nö. Nö. Habe ich auch schon gemacht mit meinem Saurus. Das genau dasselbe gesagt. Ja. Das ist halt so. Block Kann ist, gerne nochmal kommen. Nee, Block ist einfach wichtig. Block ist echt ein wichtiges Skill. Ist halt so. Oh, den habe ich gar nicht gesehen. Mein Gott, ich spiele das super toll. Ich wunderte mich schon. Nee, wollte ich echt nicht. Definitiv nicht. Den habe ich auch nicht aufstehen lassen. Meine Güte, spiele ich scheiße heute. Ich spiele echt scheiße. Siehst du, da ist er doch. Den wollten wir doch haben. Genau, Ah, den wollten wir schade. haben. Schade. Sei froh, dass der Block hatte. Ach so, Kruxi. Blitz habe ich noch. Was blitze ich denn? Das müsste eigentlich reichen. Okay, jetzt kann ich nur scheiß Moves machen. Meine Güte. Danke, Nuffle. Tja, die ganzen Posts sind ja auch bei dir. Mhm. Ja, so viel zu den Taus, ja, klar. Ich hab mal eins gefunden. Ich hab mal eins gefunden. Bringt mich nur nicht weiter. Siehst du, schon wieder ein Pau. Da hätte mir auch ein Bowstone gereicht. Oder ein Defender Stumbles, das wäre vollkommen egal gewesen. Na, endlich mal raus, ey. Das ist überfällig. Aber leider nur K O. Leider nur K O. Hahaha, Dutsch. 5 plus. Mein Gott. Mein Gott, du bist ja ein Dodge-Monkey, hör auf. Beschwer dich nicht mehr über Würfelglück. Ich spiele gar keine Zwerge, das sind Ja, Elfen. Elfen sind das. genau. Oder Gutterrunners, ja. Klar, alles klar. So, kann ich mir das hier noch leisten? Das wird ein bisschen gefährlich. Ich müsste den hier loswerden, ich müsste den hier... Der kommt nicht dran. Der kommt nicht dran. Wenn ich den weghaue. Ach, das ist ein Bierteam. Habe ich ganz vergessen, stimmt. Ah. Dann kann ich den hier weghauen. Oder auch nicht. Ei, nein! Nein, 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 nein. Ich hab Greedy, greedy, greedy. Du hast keinen Reroll mehr. Oh, böse. Ganz böse. Böser Noffel. So, den Dodge muss ich wohl gleich machen, wa? Ja, dodgen kannst du, das haben wir gesehen. Ah, ich hätte erst absichern müssen, ich bin ein Idiot. Ah, das war echt nicht gut, das war echt nicht gut. Ja, das war echt greedy. Greedy, greedy, greedy. So, jetzt kommen die lustigen Dinge im Leben. Komm, Baby! Oh, was für ein Dodge Monkey ist unglaublich. Und er hat Tackle! Ah. Na gut, da bin ich selber schuld. Da kann ich echt niemandem den Vorwurf machen. Mach ich jetzt das Go? Nee, Echt? das mach ich nicht. Das Go mache ich nicht. So. Das bringt mich nicht wirklich weiter da oben. Das bringt mich nicht wirklich weiter. Ich hätte gerne den Bullen freigekriegt, aber krieg ich nicht. Krieg ich nicht. Und wieder kein von den Kleinen irgendwie stunt oder raus. Das nervt mich schon wieder am meisten. Der Dodge wäre brutal. Aber ich habe noch ein Reroll mit dem Vandice. Das riskiere ich. Yes. Ich find Block mit dem Blocker Vandice ist voll okay. Yep. So. Dahin auf jeden Fall. Ja, klar. Aber jetzt. So, viel mehr krieg ich, glaub ich, nicht hin. Das ist ein Todas Appell, den brauchen wir nicht. Ja, das war's. Das war das Beste, was ich machen konnte. 3 plus 4 plus. Könnte ich verbessern, wenn ich diesen Zwerg loswerden würde? Was schwierig wird. Also, das wäre ein 3 plus Dodge. Dann kann ich. Das wird ein 3, das wird 1 reduziert. Ja, aber es ist ein Wurf weniger, ne? Es ist ein Wurf weniger. Weil so dodged auf die 3, muss danach den Blitz machen als, ja doch, ein Two Dice dann sogar. Und muss danach immer noch dodgen und den Ball aufnehmen. Pff, weiß nicht. 3 plus 4 plus. Hier mache ich ein 3 plus. Könnte den weghauen. Ach so, machst du es dann. Ja, stimmt. Ist dann nur 3 plus 3 plus. Müsste besser sein, oder? Ja, müsste besser sein. Ja, oder auch nicht. Na gut. Wieso hatte ich hier... Ja, logisch. Oh mein Gott. Ich bin zu besoffen. Ich habe eigentlich gedacht, dass du den nur dran stellst. Nee, vergiss das, vergiss. Hör auf zu denken. Ich bin zu besoffen. Wenn ich jetzt Ja, das weil mir wir jetzt so... neben dem Nee, Ball direkt sitzen müssen. nee, es war blöd, es war blöd, es war blöd, es war blöd. Na gut, okay. So. Selbe Schuld, in den letzten 2 Zügen schlecht gespielt, was soll's. Ja. Gut, dann ist hier 0:0, neue Halbzeit, schauen wir mal. Das ist kein Sidestep mehr, ne? Nein. Ach, wieso mach ich Dodge, ich Idiot? Na gut, okay. War eigentlich gut gespielt, alles ein bisschen ausgeglichen, finde ich. In den letzten 2 Zügen habe ich einfach scheiße gespielt. Da kann Nuffle nichts dafür, da bin ich selber schuld. Schauen wir mal. Zweite Halbzeit, was die hergibt. Ich muss mich ein bisschen zusammenreißen hier. Ja, der eine war greedy. Der Nee, war das war scheiße. Echt Das war einfach echt scheiße gespielt. Kann man nichts, kann ich nicht schön reden. Okay, gut, also, zweite Halbzeit. Eine ist ein Skink, 2 Skink draußen, du hast nichts draußen. Okay, macht es nicht einfacher. Oh Gott. Was war denn das? Ah, das waren morsche Knochen. Morsche Knochen. Defense, du greifst an, okay. Nee, der Flankenwechsel war ansonsten schön bei dir. Aber die letzten zwei Züge, die Ja, waren halt. Die war echt übel. Müssen wir nicht diskutieren, ist so. So willst du es haben. Wenn der den Touchdown machen würde, dann hätte er ein Level up. Der macht keinen Touchdown. Vergiss es. Aber gegen Skinks nehme ich ungern den Ball auf die 4 auf. Das muss ich ja zugeben.